Holla! Heute machen wir einen Weihnachtsbaum aus Klopapierröhrchen. So, und dabei können wir auch gleich noch recyceln. Dazu benötigen wir ein wenig Krepppapier, denn Krepppapier eignet sich hier am besten. Es hat wunderschöne Lichteffekte am Ende, die wir zaubern können. Dann brauchen wir eine Schere. Und wer es sich leicht machen will, wir brauchen ja ein paar Röhrchen mehr, nimmt sich einfach die Klopapierrolle, legt sie an das Krepppapier an und schneidet es genau zu. Ich nehme das jetzt und schneide mir auch ein wenig zu, denn ich habe schon ein paar Rollen vorbereitet. Natürlich müsst ihr jetzt keinen grün zwingend nehmen, ihr könnt auch einfach eine andere Farbe wählen, wenn ihr glaubt, dass euer Baum so viel, viel schöner ist. Und dann wird es einfach angeklebt. Und dazu brauchen wir ein wenig Leim. Am besten wir nehmen einen Klebestift und kleben schön gleich verteilt überall rundherum um die Klopapierrolle ein wenig Klebestift. Und dann legen wir das Krepppapier drauf und versuchen von der Mitte zur Seite, ja, immer wieder von der Mitte zur Seite es anzukleben. So entstehen weniger Falten und wenn eine Falte reinkommt, wischt sie genau so wieder raus. Am Ende bleibt eine kleine Ecke übrig, die kleben wir auch nochmal, aber seid bitte vorsichtig, denn das Krepppapier ist sehr leicht reißbar, also vorsichtig ankleben und schwupp haben wir hier schon alles drumherum. Jetzt nehmen wir ein kleines Stück Krepppapier, passen es genau der Klopapierrolle an. Am besten ihr lasst hinten natürlich frei, weil dann können wir hinten natürlich noch ganz viele kleine Dinge versenken, wie zum Beispiel Bonbons oder LED-Leuchten. Also euch sind da keine Grenzen gesetzt. Und umso größer der Baum, desto mehr könnt ihr versenken. So, und wir kleben das an. Ich nehme dazu jetzt einfach Klebeband. Und am Ende haben wir fertig das wunderschöne grüne Klopapierröllchen. Als nächstes wollen wir es natürlich verschönern mit ein wenig Geschenkpapierband und ich habe dafür jetzt hier zum Beispiel Gold genommen. Für euch, ihr könnt natürlich die Farbe wählen, wie ihr möchtet. So hat man gleichzeitig noch einen schönen Lametta-Effekt. Das ist doch super! Als nächstes wollen wir den Weihnachtsbaum natürlich ein bisschen positionieren. Dafür stellen wir den schon mal auf, um zu gucken, welche Größe er haben soll. Ich nehme jetzt einfach noch eine Reihe, damit er ein wenig größer wird. Jetzt zur Weihnachtszeit ist es natürlich schön. Da können wir einfach 24 Röhrchen nehmen. Dann können wir daraus auch einen Weihnachtskalender nehmen. Ja, für nächstes Jahr vielleicht einfach mit 24 Röhrchen und wir haben einen wunderschönen Adventskalender. Jetzt haben wir sozusagen einen schönen Weihnachtsbaum. Ja, ich mache hier in der Mitte natürlich die Bänder ab, weil dann können wir das erstens besser kleben und zweitens wurschtelt die nicht irgendwo dazwischen rum. Als nächstes brauchen wir einen Kleber, um es natürlich aneinander zu fixieren. Dafür nehme ich Flüssigkleber und verteile ihn an die Stelle, wo das nächste Röllchen dran soll und klebe sie aneinander. Und das machen wir jetzt mit der ganzen Reihe und beginnen so mit der nächsten. Um das natürlich zu fixieren, können wir noch ein bisschen Geschenkband nehmen und es aneinander rein und dann kann das in Ruhe kleben. Ist schön fixiert. Und wer es dran lassen will, kann natürlich an der Seite das noch rausgucken lassen für den Lametta-Effekt oder wir schneiden einfach ein bisschen ab. So, und dann machen wir die nächste Reihe und das machen wir hoch bis zu den letzten. Die letzten drei können wir natürlich dann miteinander zusammen kleben und auch fixieren. Bei den Geschenkschleifen, der ein oder andere weiß es vielleicht, man kann sie natürlich mit einer Schere schön lang ziehen. So kringeln sie sich gleich noch einen Ticken mehr. Und wer die Breite zu dick findet, der kann einfach einen Schnitt in der Mitte setzen und es hälfteln. Dann habt ihr gleich noch ein bisschen mehr Lametta-Effekt. Die kleben wir dann natürlich auch noch oben drauf und fertig ist erstmal der Rohschnitt des Weihnachtsbaums. Ersten Schritt geschafft, gehen wir doch gleich zum nächsten. Für den Tannenbaum wollen wir natürlich auch ein paar schöne Kugeln haben, so wie es traditionell ist. So, und das ist natürlich unser schöner Schneeglitzer. Und wir nehmen jetzt die Kugeln und verteilen sie gleichmäßig auf dem Baum, wo wir sie haben wollen. Die Farben könnt ihr auch entscheiden und dann machen wir wieder ein bisschen Kleber drauf auf die Kugeln
und befestigen das am Baum, wo wir möchten. Also ganz nach Augenmaß, wie ihr die Farben wählt, wo ihr es hin positioniert, ganz wie ihr das möchtet. Als nächstes brauchen wir die Knöpfe. Ich habe da ein paar Nieten drin. Ihr könnt natürlich noch andere Verzierungsmöglichkeiten nehmen. Ja, ich finde die ganz schmuck und davon mache ich hier 4 Stück drauf. Ja, das macht es auch noch ein bisschen bunter. Und wieder auf die Nieten den Kleber verteilen und schön am Baum festkleben, wo ihr es wünscht. Als nächstes brauchen wir den Sprühkleber. Den verteilen wir schön vorne auf den Baum, damit wir den Glitzer verteilen können. Und ich nehme jetzt einfach mal den Schneeglitzer. Der ist wunderschön, der ist weiß mit kleinen Leuchteffekten und den verteile ich hier vorne drauf. Ganz gleichmäßig überall. Da noch ein bisschen was. Und als nächstes nehmen wir eine kleinere Dose. Ja, bei der ein wenig aufpassen, weil die natürlich auch bergeweise rausgeben kann. Also um es ein bisschen gleichmäßiger zu verteilen, schön bemüht sein, es langsam zu nutzen. So, dann verteilen wir noch andere Farben drauf. Die haben wieder einen kleinen Spender. Und dann haben wir den Glitzer drauf und machen mal den ultimativen Test, ob denn auch alles dran bleibt. Als nächstes nehmen wir die Pailletten und machen sie auf den Baum drauf, um noch ein bisschen bunt mit reinzubringen. Ich habe sie in Pink genommen und wir wollen jetzt noch die Seite machen. Ich nehme jetzt den Schneeglitzer und natürlich machen wir das noch mit anderen Glitzertönen, Glitzerfarben. Und ich habe hier noch kleine Schneeflocken. Ja, die verteile ich gleichmäßig auf den Seiten drauf. Das hat dann noch einen wunderschönen winterlichen Effekt. So, und schon ist es fertig. Und wir machen jetzt noch zur Verschönerung an den Seiten ein paar kleine Kügelchen dran. So kann sich unser Weihnachtsbaum doch sehen lassen. Hier sehen wir an der Seite auch die Schneeflöckchen. Ja, und so sieht er am Ende aus. Wir können noch eine Unterlage bauen für den Weihnachtsbaum. Dafür habe ich einfach nur eine kleine süße Pappkartonage von Süßigkeiten genommen. Ich habe jetzt nur eine grüne Serviette da. Ihr könnt natürlich auch eine rote nehmen oder mit Verzierung, wie es euch gefällt. Ja, so sieht's wirklich super aus. Hier nochmal der schöne Lichteffekt für den Baum. Ja, ich habe jetzt mal eine Taschenlampe genommen. Ihr könnt natürlich da auch LED-Lichter reintun, in bunt, in allen Farben. Ich habe jetzt hier ein kleines Blinken. Ihr seht schon, der Lichteffekt kommt halt gut durch das Krepppapier durch. Ja, und so ist doch unser Weihnachtsfest gerettet. Wer jetzt noch keinen Weihnachtsbaum hat, der sollte vielleicht einfach seine letzten Rollen Klopapier nehmen und loslegen, einen zu basteln. Das war's von mir, eure Rosalie Kwischinski. Ich wollte schon immer mal sagen, einfach, Rosalie Kwischinski ist ein Präg.